Ja, schönen guten Abend, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Ich bin Oktay und im Team von Jena Hayat Neues Leben. Und wir werden heute über das Thema Borbet Solingen sprechen. Borbet ist eine Fabrik in Solingen, ein Räderhersteller mit 650 Kolleginnen und Kollegen, die alle jetzt arbeitslos werden sollen. Das heißt, die werden alle vor die Tür geschmissen. Die Nachricht kam Ende November und seit Weihnachten sind die Kolleginnen und Kollegen mit ihren Familien auf den Straßen, demonstrieren jeden Tag, machen Kundgebungen, versuchen Aufmerksamkeit zu erregen und viele Leute für ihren Kampf, um ihre eigenen Arbeitsplätze zu gewinnen. Wir haben heute einige Gäste. Halit Bıçakçı, er ist Betriebsrat, und Dalibor Mitrovic. Suche Schatz drauf. Der Kollege, so, auch Ersatzbetriebsratsmitglied. So, Halit, fangen wir vielleicht mit dir mal an. Kannst du uns kurz mal grob erzählen, was passiert bei euch seit November 2022 und bis heute? Also schönen guten Abend erstmal und ich bedanke mich für diese Sendung von Jena Hayat. Jena Hayat ist und war immer mit uns dabei. Also bei uns ist momentan seit November, also am 23. November kam die Gläubigerausschuss zusammen. Wir waren ja schon in Insolvenzverfahren. Und am 24. wurde das bekannt gegeben an die Betriebsräte und am 28. November wurde das an die Belegschaft weitergegeben, dass die Betrieb zum 31.12. Schließen soll, stillgelegt werden soll. Natürlich war das erstmal ein Schock für die Mitarbeiter, für uns alle, weil wir sind nie davon ausgegangen, dass die Firma schließt. Also die Kollegen, die haben immer eine Hoffnung gehabt und haben immer gesagt, dass die Firma Borbet Solingen nie schließen wird. Aus dem Grund, weil wir wirklich hochwertige Räder herstellten, weil wir haben für Porsche, für AMG, für Daimler, für Mercedes, für alles mögliche Autos, die Premium-Räder haben wir hergestellt. Und da die Frau Borbet auch vor 2 Jahren auch eine Maschine oder beziehungsweise ein Hochregallager haben die gekauft und investiert. Das waren irgendwie, ich weiß jetzt nicht auf die Zahlen, aber über 20 Millionen Euro hat sie innerhalb 2-3 Jahren da reingesteckt. Und warum sollten die denn schließen? Also diese Frage haben die alle im Kopf gehabt. Also ja, zum 31.12. wurde das dann bekannt gegeben, dass die Firma schließt und seitdem, ja, wir haben unsere Weihnachtsüberraschung bekommen, Weihnachtsgeschenk bekommen und seit den ersten Weihnachtstag sind wir, ich glaube, heute ist der 32. oder 33. Tag, den wir jeden Tag vor unserer Firma halt mit Familien, mit Kindern da Aktionen gestartet haben und jeden Tag auch dort sind. Und einmal sind wir nach Medebach gefahren. Bitte? Kurz vielleicht also zum Hintergrund. Borbet hat einen Umsatz von 909 Millionen im Jahre 2021 gemacht und 300 Millionen Gewinn. Und es ist die Rede von Insolvenz.
Wie kann es möglich sein, dass so eine Firma Insolvenz ist oder was steckt da wirklich dahinter? Also Oktay, da steckt dahinter, dass die Borbet Solingen einzigste Werk ist, die tarifgebunden ist. Das heißt, ich habe die Liste gerade für deine Sendung nochmal rausgeholt. Wir haben genau 498 IG Metall-Mitglieder. Das heißt, wenn man jetzt dahergeht von 600 Mitarbeitern, dass 500 Kollegen also gewerkschaftlich organisiert sind, deswegen auch für ihre Tarife gekämpft haben, sagen wir so, trotz dass bei uns Spaltungen gab. Aber wenn es um Geld ging, haben wir alles zusammengehalten. Und deswegen, wir haben 500 IG Metall-Mitglieder und das war einzigste Werk von Borbet. Ich glaube, die haben 8 oder 9 Werke, einzigste tarifgebundene Werk bei Borbet. Und deswegen haben wir auch mehr verdient als die anderen Werke. Und das war Dorn im Auge, Borbet. Und das fing ja auch, ich habe ihre Pressemitteilung gelesen. Da steht was von Corona-Krise, da steht also Corona, da steht irgendwelche andere Krisen, Chip-Krise und auch Krieg und alles Mögliche hat sie da dran gehangen. Aber wenn ich jetzt zurückdenke, die Sache ist nicht neu, dass sie an unsere Gehälter dran gehen wollte. Da ist sie 2018 oder 2017 schon angefangen, dass wir zu teuer sind. Da wollte sie schon 1.200 Euro von unseren Gehältern wegnehmen, wo wir das auch mit einer starken Betriebsratsgruppe das verhindert haben. Aber jetzt mittlerweile ist das so geworden, natürlich, die haben das jetzt auch ausgenutzt, auch die Gesetzeslage genutzt, was diese Schutzschirmverfahren angeht. Haben die auch ausgenutzt und ja, die spielen jetzt den Opfer und sagen, Solingen ist zu teuer, wie du auch gerade sagtest. Ne? Die hat auch da, okay, viel Geld investiert, auch viel in der Insolvenzzeit auch viel Geld reingesteckt. Aber wir sagen, unsere Forderung ist, wir sagen, wenn sie da Geld reingesteckt hat, um diese Firma zu retten, dann soll sie auch davon was abgeben. Sagen wir, es sei denn jetzt diese Insolvenzmasse, die ist die erste Gläubigerin, die wird von dieser Insolvenzmasse, von diesen Maschinen, zum Beispiel eine Maschine, sagen wir, wenn 20 Millionen Euro gekostet hat, die wird sie für 1 Million wieder zurückkaufen, was uns jetzt an der Sache stört. Und wenn wir verloren haben, dann haben wir alle verloren, dann soll sie auch mitverlieren. So von meiner Sicht jetzt ausgesehen. Dalibor, dann direkt vielleicht zu dir die Frage, du bist jetzt schon seit 12 Jahren bei Borbet, hast du ja erzählt im Vorgespräch, als du die Nachricht jetzt gehört hast, es sollen einige gekündigt werden, am Anfang waren es ja nicht direkt alle, sondern es sollte ein Teil gekündigt werden. Wie hast du dich gefühlt, was ist da passiert oder was ist in der Belegschaft passiert? Ja, erstmal Panik, ne? Wer ist jetzt der Nächste oder wer ist jetzt davon betroffen? Ne? Da ging einfach nur, wie lange bist du denn? 12 Jahre, wie viele Kinder? Also ich sag mal, das war wie so eine Schockbombe, ging das natürlich dann durch die Firma. Unsicherheit, ne? Klar, weil ich sag mal, da stecken Schicksale, ja, einer oder andere, ich sag mal, so gesagt, Kredit, man hat sich was aufgebaut, ne? Ich sag mal, mit diesen Löhnen, was wir da verdient haben, hat man sich dann auch dementsprechend was aufgebaut und sich was auch geleistet. So wie ich gesagt habe, es war einfach, Schock. Weil wir haben gedacht, wer ist jetzt der Nächste, ne? Okay, und wie kam es dazu, dass ihr dann gesagt habt, okay, jetzt müssen wir was machen, wir können nicht tatenlos zusehen, wie unsere Arbeitsplätze einfach so abgebaut werden? Ja, ich sag mal, früher mal gab es natürlich auch Vorschläge
von unserer Seite, gab es Vorschläge, dass wir gesagt haben, wir können nicht diese 1.200 Euro abgeben. Das ist einfach unrealistisch. Ja, weil wie gesagt, wir haben dann auch gesagt, okay, 1.200 Euro, die sollen dann eine Lohnabrechnung aufstellen und dann soll jeder sehen, was er wirklich dann verliert. Ne? Durchschnitt eher 6. Wie gesagt, dann wäre 1.200 Euro. Dann haben die auch immer gesagt, nee, das wollen wir nicht. Ne? Wir wollen keine Unruhe stiften und sowas. Dann, ich sag mal, von unserer Seite aus, ich gehe jetzt ein bisschen zurück, ne? Haben wir gesagt, okay, wir wollen die Firma retten. Wir wollen natürlich die Arbeitsplätze retten, ja. Haben wir gesagt, wir geben 10 Stunden vom Zeitkonto. Das wäre, Halid weiß das ja auch, Halid war ja auch bei der IG Metall, das wäre wohl 1,5 Millionen Arbeitgeber, Arbeitnehmer, fast 3 Millionen im Jahr, was der Firma, ich sag mal so, helfen würde. Ja, damalige ja nicht Personalleiter, sondern, ja, helf mir, Halid, wie nennt sich der dann? Personalabteilung? Nicht Personalabteilung, sondern der die Borbet da geführt hat. Der Geschäftsführer, der Klett oder wie? Dankeschön. Im Moment höre ich hier etwas, deswegen will ich jetzt ein bisschen unkonzentriert. Der Geschäftsführer. Wissen Sie, weißt du, was er gesagt hat? Das ist uns zu wenig. Ja. Ich meine, Entschuldigung. ja. Eine Korrektur, diese 10 Stunden, den wir angeboten haben, das war nicht von Zeitkonto, das war eine übertarifliches Geld, was wir uns damals mit diesem Schichtmodell, sagen wir, was die Betriebsräte, Kollegen damals erkämpft haben. Und da war halt, dass unsere Pausen bezahlt worden sind und das hat, weil die Pausen bezahlt worden sind, dadurch ist diese 10 Stunden entstanden. Und weil die von uns jetzt was wegnehmen wollten, haben wir dann gesagt, okay, dann geben wir die 10 Stunden ab, aber das nicht auf einmal, sondern gestaffelt. Also dieses Jahr 3 Stunden, nächstes Jahr 3 Stunden, übernächstes Jahr 4 Stunden, damit sich das auch mit dieser IG Metall, sagen wir, diese Erhöhungen oder Lohnerhöhungen irgendwie dann sich irgendwann mal ausgleicht. Wie gesagt, ja. Ihr habt mitverzichtet, ihr habt sozusagen dem Arbeitgeber auch von eurem Lohn und von dem, was ihr eigentlich verdient, was abgegeben oder angeboten? Nicht abgegeben, nein, angeboten. Angeboten, genau. Das hat der Dalibor ja schon gesagt. Wir sind ja schon entgegengekommen, aber der Arbeitgeber hat das nicht angenommen. Und das war auch bei Einigungsstelle. Richterin hat gesagt, ihr müsst jetzt dem Arbeitgeber mit irgendwas ankommen, dass ihr auch bereit seid, irgendwas abzugeben, damit wir die Mitte finden können. In dieser Verhandlungsphase haben wir dann die 10 Stunden angeboten, aber das hat den Arbeitgeber nicht gereicht, weil die diese 1.200 Euro haben wollten. Okay. Ja. Was hat die Schlichtungsstelle dazu gesagt? Ich habe die Frage nicht verstanden. Die Einigungsstelle, die Schlichtungsstelle, was hat sie dann dazu gesagt? Ich meine, im Endeffekt habt ihr das ja angeboten. Der Arbeitgeber sagt, nö, wollen wir nicht. Da muss ja dementsprechend dann auch gehandelt werden. Was war dann die Reaktion? Okay. Ja, da haben wir auch, Oktay, da haben wir clever gehandelt oder beziehungsweise auch unsere damalige Betriebsrat, wo auch mit Einigungsstelle, ich sag mal so, Einigungsstelle wollte den Spruch ausgeben und in dem Moment ist auch IG Metall mit ins Boot. IG Metall war ja immer mit uns zusammen zu der Zeit oder immer noch. Da haben wir dann, unsere Anwälte haben dann gesagt, das ist eine tarifliche Sache. Deswegen sollte auch Betriebsrat oder beziehungsweise die Einigungsstelle gar nicht mit dem Betriebsrat darüber handeln. Und dann
ist diese ganze Phase wieder von vorne angefangen und dann musste IG Metall mit ins Boot. Deswegen, und das hat unheimlich viel, also Zeit, auch lange gedauert. Das hat mindestens ein Jahr, über ein Jahr gedauert. Und nach dieser ein Jahr Verhandlung haben wir dann festgestellt, dass wir überhaupt gar nicht Ansprechpartner für diese Einigungsstelle sind, dass IG Metall diese Ansprechpartner sind. Ja, und dann hat das auch gescheitert, sagen wir mal so. Wieder zurück vielleicht zu der Belegschaft und zu den Aktionen, denn ihr seid ja gestern zum Beispiel vom NRW-Landtag gewesen mit über 200 Kolleginnen und Kollegen und Familien und habt dort demonstriert. Wir haben ja gerade auch ein paar Bilder gesehen, die wir gleich auch schon anspielen können. Wie ist die Stimmung bei euch? Denkt ihr, dass ihr noch was erreichen werdet oder spielt die Zeit gegen euch? Ali, vielleicht dazu anfangen? Und dann Dalibor. Ja, ich denke, ich bin guter Zuversicht, dass wir, ich denke mal, dadurch was erreichen können. Und zwar, also wie gesagt, ob das jetzt weiter mit der Firma gehen würde. Ich denke schon, vielleicht mal, ja, nicht so eine Konstruktion wie vorher war in diesen Zahlen, wie es vorher war, weil wir sagen dann immer so, Firma Borbet, Solingen, Premio-Räder, nur manchmal denkt man sich dann auch, da muss man realistisch bleiben, vielleicht wird da nichts mehr laufen, aber zumindestens, dass die Kollegen dann entsprechend eine Abfindung bekommen, weil ich persönlich, ich kann nur in meinen Namen sprechen, kann ich mich nicht damit abfinden. Deswegen habe ich auch keine Transfergesellschaft unterschrieben, möchte ich natürlich auch nicht. Ist auch meine Entscheidung. Gucken wir mal, ne, was die Zeit bringt. Ich denke, wie gesagt, wir waren noch in Düsseldorf. In Düsseldorf war natürlich ein sehr, sehr, sehr guter Start, dass auch Politik, unsere Stimme, nicht nur jetzt die Frau Borbet, war auch eine super, super tolle Aktion. Ne? Wir sind mit 2 Busse dahin, dann sind auch Kollegen privat mit Autos gekommen. 150, 160 Kollegen waren dort und da haben wir so richtig, ich will jetzt nicht sagen Randale, aber wir haben dann demonstriert vor dem Tor, die haben uns nicht reingelassen. Ist auch nicht schlimm, das ist egal. Dann auch natürlich die Frau Borbet hat natürlich dann auch ein Schreiben verfasst, wie gesagt, dass das alles zu teuer ist für die, der rendiert sich nicht, dass die wieder aufmachen und alles. Jetzt natürlich auch Politik hat uns auch gehört, Politik wird die natürlich dann auch anschreiben. Wenn es nicht weitergeht, können wir nicht ändern, aber dann entsprechend sollen die Kollegen das Geld bekommen, was ihnen zusteht, weil ich persönlich finde es richtig schlimm und traurig finde natürlich auch. Da sind Kollegen, die wirklich seit jungen Jahren dort sind, wirklich alles da gelassen haben, ne? Jugend, Kraft, alles. Und dann, wie der Halit gesagt hat, ich betone es auch, 23. kurz vor Weihnachten, adieu. Also ich kann mich nicht damit abfinden. Also alles, was so in meiner Macht oder in meiner Möglichkeit steht, werde ich dafür tun. Ich stehe natürlich auch bereit, irgendwas zu organisieren und weiterzumachen. Ich habe eine Überlegenheit sogar, das will ich mal später mit Kollegen besprechen, und zwar auch vor Amtsgericht Wuppertal, dass wir da uns mal auch versammeln und dann so ein bisschen trommeln, weil die haben natürlich das grünes Licht für dieses Schirmschutzverfahren etc. gegeben. Ja. So, Halit, Abfindung, ja oder nein? Ist das eine Option für den Betriebsrat, für die Kolleginnen und Kollegen oder eine Transfergesellschaft? Auch da, darf ich zu diesen Aktionen noch was sagen? Natürlich.
Also erstmal von meiner Seite aus, ich freue mich so sehr. Also ich selber hätte nicht geglaubt, ich hätte nicht geglaubt, dass wir so eine Durchhaltevermögen hätten. Also guck mal, heute 33. Tag, wir sind seit 25. Das war erste Weihnachtstag, seitdem sind wir dort. Jeden Tag. Das hätte ich heute wirklich, wenn ich das jetzt nicht erlebt hätte, hätte ich das selber vielleicht nicht geglaubt. Aber warum ich das sage, ist, davor, der Dalibor weiß das auch genau, vielleicht kann er mich korrigieren, davor, wo der Geschäftsführer eine Infoveranstaltung erstellt hat. Der Betriebsrat hat innerhalb dieser ein Jahr oder irgendwie, also ein einziges Mal so eine Betriebsversammlung durchgeführt. Normalerweise haben wir immer 4-mal im Jahr mindestens Betriebsversammlungen gemacht. Aber die haben irgendwie, weiß nicht, Corona gesagt, irgendwelche andere Sachen gesagt, sind immer von Betriebsversammlungen weggekommen, die jetzige Betriebsräte. Aber was mich wundert, ist, dass der Arbeitgeber bei dieser Infoveranstaltung, der erste Infoveranstaltung, viele Veranstaltungen haben wir gemacht, aber ich rede jetzt nur von diesen letzten 2 Infoveranstaltungen, hat er gesagt, dass er 188 oder 250 Kollegen entlassen möchte und von den anderen mindestens 25% an die Löhne dran gehen möchte, damit wir unsere Firma retten können. So, weißt du, was da passiert ist? Da haben einige das appelliert. Die haben sich das angehört und haben wirklich das appelliert und als ob nichts passiert wäre, sind dann so rausgegangen. Und bei der letzten nach dieser 23., 24., wo die Stilllegung zustande gekommen ist oder beziehungsweise Richterin den Spruch losgelegt hat, dass die Betrieb stillgelegt wird, da war mucksmäuschenstill. Alle, wie viel waren da? So, ich denke mal, da waren so um die 350, 400 Mitarbeiter. Die sind ohne was zu sagen, sind die rausgegangen. Ein Kollege wollte dem Geschäftsführer eine Frage stellen und diese Frage durfte er auch nicht stellen. Hat er gesagt, bitte keine Fragen. Und der Betriebsrat hat sich dazu auch nicht geäußert. Und wenn ich als Betriebsratsvorsitzender oder Stellvertreter, wenn da eine Infoveranstaltung gibt und der Arbeitgeber beantwortet keine Fragen, warum wir stillgelegt haben, warum das dazu geführt hat, wollte der Kollege vielleicht fragen, aber der hat sofort bei der ersten Frage hat er gesagt, bitte keine Fragen. Und da hätte Betriebsrat sagen sollen, wenn Sie die Fragen nicht beantworten, dann machen wir eine Betriebsversammlung, wo ich dann die Fragen beantworte. Der Betriebsrat hat auch nichts gesagt. Das heißt, da haben die 300, 400 Kollegen ohne was zu sagen diesen Versammlungsraum verlassen. Ohne was zu sagen. Und dann vielleicht durch diesen Schock oder durch, ich weiß es nicht. Auf jeden Fall. Und seit 25. Dezember, dass die Kollegen diese 30, 33 Tage mitgemacht haben und jeden Tag kommen immer neue Gesichter dazu. Guck mal, was wir bis jetzt erreicht haben. Wir waren im Medebach. Wir haben die andere Werk besucht, wo die Frau Borbett auch ihre Wohnsitz hat. Und wir haben im Landtag wir waren in Solingen Stadtmitte, haben wir eine Demonstration gemacht innerhalb dieser einen Monat. Also da bin ich sehr froh darüber. Und diese Aktionen sind vielleicht, das macht so einen Spaß, mit den Kollegen dazu diese Protestaktion durchzuführen.
und das wird noch weitergehen. Das wird bis zum Ende des Jahres also das ist unser Plan von diesem Komitee. Wir haben noch vieles vor. Einige kann ich euch hier aufzählen. Wir haben vor, zum Beispiel bei allen Borbet-Gruppen, Firmen Flyer zu verteilen. Schichtbeginn, Schichtende. Und da haben wirklich viele Kollegen auch gesagt, wir sind bereit, sagt uns wo, auch wenn die nach Österreich Borbet fahren müssen, dann müssen wir dahin fahren. Das haben wir auch zum Plan genommen. Wir werden alle Solingen Borbet-Werke vor Schichtbeginn, vielleicht eine Woche, ich weiß nicht, für jede Firma vielleicht 3-4 Tage, dass alle Mitarbeiter davon zur Kenntnis gesetzt wird durch unsere Flyer, und viele andere Sachen haben wir geplant. Wie reagieren denn die Familien drauf? Im Endeffekt sind ja 600 Kolleginnen und Kollegen, bedeuten ja auch Familien. Das heißt, es ist ja nicht nur ein Mensch davon betroffen, sondern auch die Kinder, auch die Ehepartner. Wenn man dann einfach hochrechnet, pro Familie 4 Personen, das heißt, das sind dann ungefähr 2.500 bis 3.000 Menschen, die von dieser Schließung oder von diesem Arbeitsplatzabbau betroffen sind. Wie ist denn die Reaktion der Ehepartner und der Kinder der Kolleginnen und Kollegen bei Borbet? Dalibor, kannst du vielleicht anfangen? Ja, es ist, wie ich vorhin gesagt habe, das ist erschreckend natürlich dann. Ne? Das ist, da hängen Schicksale, wie gesagt, man hat sich dann was aufgebaut, ne? Und dann auf einmal, ich sag mal, fehlt das Geld, ne? Dann, die Banken, die wollen ja Geld haben, ne? Dann ist natürlich dann Unmut groß natürlich. Dann heißt es ja eventuell auf Suche nach anderer Arbeit. Ja, es ist wirklich nicht einfach. Es ist nicht einfach. Man sieht nicht, wie es bei den anderen ist, aber wie gesagt, ich kann es von mir aus reden, wie es ist. Es ist natürlich Existenzangst, ne? Weil man möchte nicht verlieren, das, was man sich aufgebaut hat. Ne? Wir haben jetzt am Montag erfahren, hier in Köln, dass bei Ford auch 3.000 bis 4.000 Stellen ungefähr abgebaut werden sollen. Und ihr kämpft auch schon seit über einem Monat um eure Arbeitsplätze. Wo oder seht ihr die Möglichkeit, eure Kämpfe zu verbinden? Habt ihr schon Kontakt aufgenommen sofort oder macht es Sinn, da mit denen in Kontakt zu treten? Halit? Also ich weiß nicht, Halit kann auch mal vielleicht was zu sagen, aber ich sage mal jetzt einfach nur so was dazu. Ich sag mal, das haben wir von Anfang schon gehabt, wir beide. Ungefähr so vor 4 Tagen war ich ja dort und da war eine Person, also ein Mann war da und der hatte gesagt, der kommt ja von Ford-Werke und der hat mir erzählt, dass da Massenentlassungen, ich sag mal, vorstehen. Dann habe ich dann direkt in die Gruppe reingeschrieben, dass wir uns auf jeden Fall solidarisch zeigen sollen und müssen. Und wenn es zu Demo kommt, dass also nicht paar Kollegen, alle, die kommen können oder dahin kommen können, dass die dahin kommen oder andersrum die zu uns, weil ich sage immer, die Masse macht es natürlich. Ne? Ja, es sieht ja auch ganz anders aus, wenn sich jetzt da irgendwie 500 Beschäftigte dahinstellen, ist auch egal wo, da ist natürlich Fernseher da, ne? Als wenn, weiß ich nicht, so 50, 60 Leute. Das ist natürlich auch was, keine Frage. Ne? Nur nochmal, die Masse macht es natürlich. Ne? Aber wir werden also wie gesagt, wir müssen uns da auf jeden Fall solidarisch zeigen müssen. Halit, du? Ja, ich habe auch vom Ford gehört und habe auch mit einem Betriebsrat von Ford auch Kontakt aufgenommen. Und natürlich, bei Ford, die wollen das gleiche Verfahren, wie wir das jetzt momentan haben. Und da werden auch viele andere Firmen da das gleiche Verfahren durchführen. Und natürlich, solange es dieses Gesetzeslage halt gibt oder ermöglicht, werden die das natürlich versuchen. Und wir
mit unserer Aktion, Protestaktion, ist das so, dass zum Beispiel heute Mercedes-Vertrauensleute bei uns waren. Heute ThyssenKrupp Vertrauensleute, IG Metaller und die zur Solidarität waren die bei uns und haben auch Rede gehalten. Ich finde das sehr, sehr gut, dass wir alltäglich, dass unsere Stimme alltäglich bundesweit, auch europaweit, also ich gehe davon aus, dass das europaweit schon angekommen ist, innerhalb dieser kurzen Zeit. Wir sind noch nicht fertig. Ich habe dir gerade gesagt, was wir noch vorhaben. Natürlich, wir würden uns freuen, wenn die Ford-Kollegen, die jetzt von diesen Entlassungen oder von dieser Gefahr betroffen ist, aber nicht nur die von diesem Gefahr betroffen ist, auch diejenigen, die aus jetzt ohne Gefahr sich in Arbeit befinden, die sollten uns jetzt auch solidarisieren, weil wir sagen immer wieder, erwähnen das immer wieder, auch bei unserem Protest, ne, heute wir, morgen ihr. Das ist so. Und deswegen finde ich das sehr wichtig, dass die Familien, die Frauen, die Kinder uns dabei wirklich alltäglich unterstützen, trotz dieser Kälte. Da hat eine Kollege, zum Beispiel ein Betriebsratskollege, letztes Mal von seiner eigenen Beobachtung erzählt, wo wir mit Busse nach Medebach gefahren sind. Da hat er ein kleines Kind beobachtet. Dieses Kind war am Heulen. Und dann hat er sich dabei gedacht, es ist was passiert, irgendwas muss passiert sein, warum dieses Kind da heult, weint. Dann hat er danach gefragt und im Endeffekt, Kind hat geheult, weil ihr die Hände kalt war. Also es war wirklich so eine Kälte im Medebach und trotz dieser Kälte, trotz dieser Eis, Minusgrade, sind wir 33 Tage mit Frauen, mit Kindern jeden Tag vor Borbet. Das werden wir weiterhin tun. Ne? Natürlich, wir würden uns freuen, auch wir waren im Landtag und da haben wir auch mit einigen Politikern von verschiedenen Parteien, mit einigen Politikern da gesprochen und dieses Details haben die auch von uns erfahren. Ne? Insolvenz, Schutzschirm, Insolvenz, Betriebsstilllegung. Geht man davon aus, dass die Firma nicht mehr zu retten ist. Warum? Wir haben 1,2 Millionen Räder für 2023 noch im Auftrag gehabt. Wo sind die denn hingegangen? Warum? Mit welchem Grund? Wo wurden diese Räder verteilt? Und wenn du vielleicht gelesen hast, die Frau Borbet hat eine Pressemitteilung geschickt. Und wenn man das liest, das ist lächerlich. Das ist wirklich lächerlich. Ne? Dass die dem anderen Kunden oder ihre Kunden jetzt schon sagt, wir sind lieferfähig, keiner soll Bedenken haben, dass wir nicht lieferbar sind. Also werden die von anderen Borbet-Werke die Kunden weiterhin beliefert. Was passiert denn mit uns? Ne? Da sollte man die Frage stellen. Ne? Was passiert mit uns? Ne? Die Kokillen oder beziehungsweise die Kunden oder wie auch immer, die wurden verlagert. Die wurden verlagert. Deswegen stehen wir jetzt hier. Deswegen, die wurden verlagert. Der Arbeitgeber hat sehr clever gespielt und hat, ob das rechtens ist oder illegal ist, das geht uns nicht an. Dafür sind die Richter, Anwälte und Juristen da. Aber wir wurden wirklich über den Tisch gezogen. Das heißt, diese ganzen Aktionen, das kann jeder Mitarbeiter von uns, egal ob der Fachkraft ist oder Hilfsarbeiter ist, jeder kann das sehen, aber wir können das manchmal nicht beweisen oder auch wenn wir das beweisen, die Gesetzeslage ist so.
ja, durch diese Stiftung, die die damals gegründet haben, 2015, 16, 17, durch diese Stiftung, die Borbet Solingen oder untereinander, Familienstiftung, haben die untereinander die Werke geteilt. Also das heißt, Borbet Solingen haftet nicht für Hesborn Borbet oder Thüringen Borbet. Also die haben sich untereinander geteilt und einständige Firma geworden. Trotzdem, dass das zur Familienunternehmen gehört. Aber ich bin kein Jurist, aber ich sehe, was da falsch gelaufen ist. Und deswegen werden wir weiterhin kämpfen. Ob wir das gerichtlich gewinnen oder verlieren oder egal was da passiert, wir werden weiterkämpfen. Oder die soll uns das schriftlich geben, dass hier wirklich innerhalb eines Jahres, kein einziges Rad mehr gegossen wird. Das soll sie uns garantieren. Das ist Fakt. Damit wir sagen, ja, das ist so. Ne? Ein Zuschauer, Baran Boybi, wahrscheinlich der Sohn oder die Tochter eines eurer Kollegen, sagt, ich hoffe, dass ihr alle und mein Vater die gerechte Abfindung bekommt. Wollte ich ja gerade sagen. Das heißt, vielen Dank, Baran, für deinen Beitrag. Wir haben jetzt unseren dritten Gast auch da, der hat leider im Verkehr gesteckt. Hallo, Dergual. Wir sind schon mittendrin, haben schon seit einer halben Stunde angefangen. Wir sind gerade bei dem Thema, wie die Kämpfe der Kolleginnen und Kollegen seit 32 Tagen laufen. Willst du da kurz deine Eindrücke erzählen? Ihr seid seit 32 Tagen auf der Straße, jeden Tag bei Borbet, gestern vom Landtag, zwischendurch immer wieder in der Solinger Stadt und so weiter auf Aktionen. Was sind deine Eindrücke? Wie geht es weiter für euch? Ja, hallo erstmal zusammen. Mein Eindruck, das hat richtig Stärke gezeigt. Das hat angefangen mit 5 Personen am Anfang und die Tag nach Tag wächst. Und das hat mich gefreut, dass die Kollegen langsam glauben an uns, dass wir vielleicht was erreichen. Natürlich, jeder hat Angst um seine Existenz, wie der Kollege eben gesagt hat. Die Hälfte der Mitarbeiter haben Immobilien, Kredite, keine Ahnung. Das sind Leute, die haben sogar geheult. Das sind Leute, die haben schon ihre Reserve ausgeschöpft schon. Ja. Wie gesagt, das vergrößert sich jetzt, diese Demo, und das ist 32. Tag. Das hat gewirkt, das zeigt Wirkung überall in allen Medien. Wie der Khalid gesagt hat, jetzt europäisch auch wird irgendwann in den nächsten Tagen kommt einer, der wird uns auch da seine Unterstützung zeigen. Ja, enttäuscht bin ich sehr von Stadt Solingen. Die Solinger Stadt, die haben bis jetzt nicht reagiert. Der Bürgermeister hat nicht reagiert. Der Integrationsamt auch hat nicht reagiert. Ich weiß nicht, welche Haltung haben die gegen diese Demo oder gegen diese Beschäftigte hier. Wir sind auch Steuerzahler, wir wurden verarscht und das ist sehr erstaunt, dass keiner sich meldet. Kann sein, weil, wie ich gehört habe, der Solingen ist regiert von CDU und CDU hat schon seine Meinung gesagt, wir sollten einfach einen neuen Job suchen. Aber die sind nicht in der Lage, wo wir sind jetzt. Jeder hat sein Leben eingestellt auf seinen Lohn, den er da gekriegt hat. Standard bei uns 3.000, 3.200 Euro. Wo soll ich jetzt 3.000, 3.200 Euro kriegen? Maximal 2.000 Euro und wenn überhaupt, arbeitest du auch Schichtarbeit und so weiter. Wir brauchen noch mehr Unterstützung. Da sind ein paar Leute, die sind gekommen, die haben Solidarität gezeigt, die haben ein paar Sachen erzählt und dann sind die auf einmal weg. Die Unterstützung, dass man uns auch weiter begleitet, das ist die Solidarität. Aber dass man sich nur zeigt und ein paar Bilder macht und dann geht weg,
das ist für mich keine Solidarität und keine Unterstützung. Wir brauchen jede Hilfe. Wir haben keine erfahrenen Leute in diese Sachen. Das ist neu für uns, diese Demo und so weiter. Wir brauchen einen Organisator, wir brauchen einen Moderator, wir brauchen Material, womit wir auch unsere Stimme ganz laut hören und zeigen. Das ist die Solidarität. Jeder, der was kann leisten, kann er uns dabei helfen. Das ist schade, dass diese Familie Borbett diese Aktion gemacht hat mit Unrecht. Ja, das sage ich immer. Mit Hilfe dieser Betriebsrat seit 1 Jahr versuchen die uns zu verarschen mit irgendwelchen Sachen. Wir werden Sozialplan machen, Interessenausgleich hin und her. Und das ging am Ende nur um Zeit. Weil das ist schon seit 1,5 Jahren, wo der End kam, dieser Geschäftsführer, der jetzt bei uns, und er hat in unserer Sitzung gesagt, ich bin ein Liquidator. Ich habe 6 Firmen übernommen und 5 Firmen habe ich geschlossen. Und eine Firma habe ich 50% die Mitarbeiter entlassen und die restlichen haben auf 30% Lohn verzichtet. Aber bei uns hat er dann nicht geschafft, dass wir auf Geld verzichten. Und schließen er konnte nicht schließen ohne Hilfe des Betriebsrats. Ja, Klar. weil seit 1,5 Jahren wir hören von nichts. Wir als Betriebsräte, wir haben keine Daten bekommen. Wir haben keinen Datenzugriff. Wir dürfen nirgendwo in eine Sitzung mit Arbeitgeber, nur die Betriebsratsvorsitzende und seine Clan. Und bis jetzt kämpfen wir, dass wir als Betriebsrat noch Sitzungen machen oder noch irgendwelche Sachen, die uns in dieser Kampf helfen können. Und der Betriebsrat blockiert immer noch unsere Schritte. Wir dürfen jetzt keine Betriebsratssitzung machen. Wir haben angeklagt, das dauert, das braucht Zeit. Wir haben keine Zeit und wir brauchen Leute, die uns in diese Bereiche helfen. Rechtliche Berater, keine Ahnung. Ich glaube nicht, dass diese Leute, die da sich alles solidarisch gezeigt haben, die kein rechtlicher Berater oder ehrenamtliche Berater, die uns helfen können. Wir danken immer noch nur die eine Partei, die immer noch da steht bei uns jeden Tag. Das sind diese MLPD oder keine Ahnung. Ja, mit alles drum und dran versuchen die uns zu helfen, mit Schreiben, mit Flyer, mit sowas. Und sowas brauchen wir dringend, damit wir die Sachen verteilen, damit wir, naja, okay, Ja, ich mache einen Punkt erstmal. Danke für deine ausführliche Erklärung. Genau darüber hatten wir auch gerade gesprochen, dass zum Beispiel bei Ford in Köln gerade auch Massenentlassungen anstehen und dass man versuchen müsste, zu denen Kontakt aufzunehmen und Borbett-Arbeiter und Ford-Arbeiter gemeinsam Solidarität zeigen und um jeden einzelnen Arbeitsplatz sowohl bei Ford als auch bei Borbett kämpfen. Genau das war dann auch gerade das Thema, wo du dann eingestiegen bist. Das heißt, vielen Dank, dass du das dann so ein bisschen nochmal gebündelt hast. Die Kolleginnen und Kollegen brauchen sehr viel Unterstützung und sehr viel Solidarität. Wichtig muss man natürlich auch sagen, ihr habt ja so ein Komitee und die Demos und Aktionen werden ja von diesem Komitee gemacht. Und in der Erklärung, die das Komitee geschrieben hat, habt ihr unter anderem geschrieben, unsere Forderung an Borbett ist, ihre menschenverachtende und unmoralische Haltung aufzugeben und die Arbeiter, die sie vor die Tür gesetzt haben, ohne Wenn und Aber wieder einzustellen oder eine angemessene Entschädigung zu bezahlen. Der Staat und seine Politiker finanzieren ohne zu zögern Milliarden, um Banken, Konzerne und Superreiche zu retten. Die schrecken auch nicht davor zurück, 100 Milliarden Euro für Waffen und Krieg auszugeben. Das ist genau das, was heutzutage, glaube ich, auch gebraucht wird. Wir sehen in allen sozialen Bereichen, egal ob es jetzt Bildung ist, egal ob es Wohnungssituation ist, um Arbeitsplätze geht, die Arbeiterinnen und Arbeiter, die werktätige Bevölkerung muss immer leiden, muss immer einstecken, aber die Dividenden und die Einkommen der Superreichen werden noch mehr. Und das ist genau das, was vielleicht uns fehlt, die Solidarität der Arbeiter verschiedener Regionen, verschiedener Arbeitsplätze zusammen. Das heißt, ich denke, was man aus Borbett, aus eurem Kampf lernen kann, ist, dass der Kampf auf jeden Fall geschlossen weitergehen wird mit euren Familien,
aber dass man natürlich auch dementsprechend dann diese Kämpfe auch versuchen wird, mit anderen sozialen Bewegungen, mit anderen Kämpfen, zum Beispiel bei Ford, zu bündeln. Und ich denke, das wird dann natürlich mehr mit sich bringen, wenn man das dann auch in diese Richtung versucht. So als letztes vielleicht Halit noch, wie könnt ihr euch vorstellen, dass man mit Ford oder mit den Arbeitern bei Ford oder bei anderen Arbeitsplätzen zusammenkämpft? Gibt es da schon erste Ansätze? Und dann würde ich dann zum Ende kommen, wenn dann da noch eine Frage beantwortet ist. Also ich habe wir haben einige Kontakte natürlich auch bei Borbet, andere Standorten, sei es Betriebsräte, sei es Vertrauensleute, und wir haben erster Linie haben wir auch als Komitee unsere Plan erstellt, was wir jetzt in den nächsten Schritten machen werden. Und wie ich gerade auch erwähnt habe, es wird nicht nur die Sache sich mit dieser Flyerverteilung enden, sondern auch enge Kontakte mit den Betriebsräten, mit den Vertrauensleuten, den wir kennen, mit den IG Metallern in anderen Werken, uns dann zusammensetzen. Fangen wir mit einer, zum Beispiel Hesborn, Borbet Hesborn. Da werden wir eine Aktion starten mit Betriebsräten, mit Vertrauensleuten, die wir kontaktieren und Kontakte haben, mit denen zusammenkommen, und auch in Medebach oder auch in Thüringen, in Gottersdorf, in Österreich. Wir werden unsere alle Kontakte verknüpfen, damit wir mit den Kollegen da zusammenkommen. Das ist unser erster Plan. Natürlich nebenbei werden wir auch da natürlich Flyer verteilen, damit die Belegschaft erster Linie darüber informiert ist, was und wie das so zustande gekommen ist. Zweitens, ich habe gerade erwähnt, Betriebsräte, Vertrauensleute mit Köln-Ford. Köln-Sache ist ja jetzt ziemlich frisch, also ich persönlich weiß nicht, wie viele Tage, also vor einer Woche ungefähr habe ich davon erfahren, denke ich mal. Natürlich werden wir auch mit Ford, Vertrauensleute, Betriebsräte, mit Belegschaft, alles Mögliche. Wir können uns hinsetzen. Vielleicht können wir unsere Komitee erweitern, indem von den Kollegen auch in unser Komitee eintreten, dass wir gemeinsam einen Plan machen, erstellen, wie wir weitermachen können. Darüber kann man sprechen. Und wie gesagt, dass mich an dieser Sache sehr freut, ist, dass unsere Kolleginnen, Familien, Kinder, die alltäglich dahin kommen, jeden Tag motivierter dahin kommen und jeden Tag versuchen, die ganze Verwandtschaft, Bekanntenkreis und etc. dahin zu bringen. Das freut uns sehr, wie der Kollege das eben gesagt hat, der Delgoal. Natürlich erwarten wir auch von Solingen, egal ob Vereine, Moscheen, alevitische Vereine, egal welche Vereine das sind. Wir sind parteiunabhängig. Wir sind alle Borbet-Mitarbeiter. Und in unseren Aktionen, vielleicht habt ihr das auch gesehen, bei unseren Aktionen, außer IG Metall-Fahnen, darf keiner eine Fahne dahin bringen. Das ist schon mal, ne, wir sind unparteiisch, gehen wir an die Sache dran. Jeder kann andere Meinung haben, eine andere Ideologie haben, aber wir sind alle Borbet-Mitarbeiter und mit denen müssen wir gemeinsam für unsere Rechte kämpfen. Und deswegen würden wir uns sehr freuen, dass wir die nächste Treff mit Ford-Mitarbeiter, Ford-Kolleginnen und Kollegen, auch hier Mercedes, mit denen haben wir schon was geplant, dass wir mit Vertrauensleuten von Mercedes zusammenkommen werden. Und ThyssenKrupp hat uns heute besucht, dass wir mit ThyssenKrupp-Mitarbeitern noch zusammenkommen werden. Das sind unsere
nächste Schritte. Also bei uns hat keiner bis Ende des Jahres irgendein Urlaub oder irgendwas geplant. Für uns, wir werden unsere Urlaubstage, unsere alle Tage werden wir bis Ende des Jahres vor Borbet Tor verbringen. Sehr gut. Vielen Dank für alle eure Wortbeiträge. Wie ihr in eurer Erklärung auch geschrieben habt, wir rufen alle Arbeiterinnen und Arbeiter mit ihren Familien und die Jugend auf, unseren gerechten, moralischen und ehrenhaften Widerstand zu unterstützen und die Solidarität unseres Arbeitskampfes zu stärken. Wir als Neues Leben, Jena Hayat-Team, sind auf jeden Fall immer an eurer Seite, werden über euch berichten und euch gerne auch wieder einladen für weitere Entwicklungen und weitere Sendungen. Ich fordere oder bitte die Zuschauerinnen und Zuschauer auf, unseren Kanal zu abonnieren und dieses Video auch weit zu verbreiten, in allen sozialen möglichen Kanälen zu verbreiten, sodass dann die Stimme der Kolleginnen und Kollegen, die hier heute gesprochen haben, auch überall gehört werden, dass die Familien gehört werden und dass der Kampf der Borbet-Arbeiter am Ende mit Erfolg für die Arbeiter dann ausgeht. Vielen Dank allen Zuschauern, vielen Dank allen Gästen und ein Dankeschön. Danke. Danke. Bis zum nächsten Mal. So, schönen Abend noch an alle. Schönen Abend noch. Tschüss. Yok.